Normalerweise schlagen die mächtigen Glocken im Turm der St. Laurenzienkirche pünktlich nach der Uhr. Der Rhythmus wollen der Musiker Karl Schimke und sein Kirchentechniker jetzt stören. Sie wollen die Glocken für ihr Kirchenglockenkonzert von Hand schlagen. Bei einem Klöppel, der fast 100 Kilo schwer ist, keine einfache Sache. Gespannt hört der Karl, wie es tönt, wo er das erste Mal zieht. Es ist schon sensationell zu sehen, dass es funktioniert. Das ist wirklich eine wahnsinnige Freude. Es ist schon unglaublich, weil es braucht wahnsinnig wenig, um einen rechten Klang zu machen. Beim Konzert sollen dann 45 Leute ihre Glocken im richtigen Moment schlagen. Die müssen aufeinander abgestimmt werden. Es ist klar, wir müssen ein bisschen die Parameter auschecken und schauen, ob wir das alles richtig ausberechnet haben. Aber im Moment sieht es recht gut aus. Das heisst, man kann mit diesen Glocken ein Konzert spielen? Man wird ein Konzert spielen können mit den Glocken, glaube ich. Hoffe ich. Oh, Scheiße. Für den Test hat der Komponist 3 Kirchen ausgewählt. In dieser hier werden die Glocken automatisch geschlagen. Der Informatiker Bernd Jansen hat eine App programmiert. Das löst die Glockenschläge übers Internet aus. Verhebetechnik kann der Musiker einen Teil der Kirchenglocken automatisch anschlagen. Warum er am sakralen Projekt mitmacht? Weil es eine spannende Aufgabe ist. Also es tut spannende Aufgabe, Herausforderung auch von der Technik und alte Sachen, die zusammenkommen. Ich bin ganz aufgeregt, weil es jetzt funktioniert, das erste Mal. Doch plötzlich macht sich die Technik selbstständig. Da hilft es nur noch, den Strom abzustellen. Am Hang oberhalb der Kirche soll am Tag darauf der erste Test stattfinden. Am Hörort, wo im Sommer Zuschauer bei Sonnenschein stehen sollen, schneit es heute so fest, dass nicht einmal mehr die Kirchtürme zu sehen sind. Der Karl Schimke schaut gespannt auf den Countdown, bis die Glocken zum ersten Mal zusammen tönen. Im Glockenturm der St. Mange-Kirche zählt Felix Esche die Sekunden bis zu seinem Einsatz. Ich bin sehr froh mit diesem letzten Lauf, weil es war sehr rhythmisch. Es war immer die gleiche Bam, Bing, Bing, Bang. Doch so ganz, wie er sich vorgestellt hat, klappt es nicht. Auch bei den weiteren Proben. Mein Fazit ist, das war die erste Probe. Das war noch nicht die Hauptprobe und auch noch nicht die Generalprobe. Wir müssen sicherlich noch ein paar Mal Sachen ausprobieren. Damit das Konzert am 21. August so richtig harmonisch tönt, wartet noch viel Arbeit auf die Kirchenglockenmusiker.